Endlich der lang ersehnte Regen. Es sind bloß noch 22 Grad hier bei uns. Und so langsam hat man das Gefühl, der Herbst kommt so langsam. Hier sind einige Kiefern und ich bin immer noch am Suchen. Vielleicht finde ich eine krause Glucke oder irgendwas Pilziges. Bei uns hat es jetzt auch endlich mal geregnet. Das dauert natürlich noch eine Weile, bis da die Pilze wieder Lust haben zu wachsen. Ich glaube, da kommt ein ganz schönes Gewitter auf uns zu. Zumindest Regen. Hier an der umgeschützten Buche, da war ich schon öfter und es ist immer wieder faszinierend, wie die Zunderschwämme hier wachsen. Hier noch der alte, der noch gewachsen ist, als die Buche noch stand. Und hier ganz frisch. Das ist richtig, richtig weich da. Das ist echt faszinierend. Und die sind so schön an dieser Buche. Man kann natürlich schön drauf rumkritzeln, weil der Zunderschwamm auch ein Malerpilz ist. Ich liebe diese Buche. Da bin ich mal gespannt, was sich hier noch für Pilze zeigen. Hier sind unglaublich große Buchen. Vielleicht wachsen hier ja mal ein paar Samtfußrüblinge oder mal schauen, Austernseitlinge. Ich habe immer gehofft, hier ein paar Lungenseitlinge zu finden,
Die Sommerseitlinge. Aber außer Zunderschwämme habe ich hier noch nichts weiter gefunden. Hier ist mein Lieblingszunderschwamm. Es ist auch toll zu beobachten, wie der jetzt seine Richtung ändert. Und der da hinten. Der Ast da durchgewachsen ist. Aber der hier, der ist doch ein Traum. Da wächst jetzt sogar obendrauf ein kleiner, also echt faszinierend, das zu beobachten. Und der ist so schön in seiner Marmorierung. Tja, ich fürchte, das Wetter hat uns einen Strich durch die Rechnung gemacht. Aber man kann sich auch überhaupt nicht mehr auf das Wetterradar verlassen. Es passiert einfach, wie es will. Jetzt stehen wir hier unter einem Jägersitz. Zumindest etwas trocken, aber auch nicht wirklich. Man hört es wahrscheinlich, den Regen. Tja, wie lange das jetzt geht? Keine Ahnung. Und es wird auch irgendwie immer schlimmer. Also, naja, mal sehen, was das noch gibt. Ist es nicht schön? Regen, endlich Regen. Auch der Holunder freut sich. Birkenporlinge fangen jetzt auch schon wieder an zu wachsen. Das wird mal ein richtig schön großer. Und es sind noch alte dran. Da oben sind noch alte von letztem Jahr. Und der hier, ein schöner frischer. Hier kommen ganz viele an dieser anderen Birke. Und da oben hängt sogar schon ein frischer dran. Mhm.